Und damit herzlich willkommen zurück zu Sherlock Holmes Chapter 1. Hier live aus dem Opferraum, Altarraum. Ja, okay. John, du machst Krach. Könntest du das bitte lassen und irgendwo anders hingehen? Okay. Dann versuchen wir mal die Rekonstruktion von den Vorgängen. Und ich habe auch beim Speichern gesehen, dass wir noch bei den Gedankenspielen oder im Gedankenpalast oder wie sich das hier nennt, neue Optionen haben. Gut. Nein. Er wurde hier erstochen. Er wurde auch nicht gewürgt, er wurde erstochen. Genau, er war bewusstlos, weil er vorher hier bewusstlos geschlagen wurde. Hier. Mit der Flasche, ne? Oh, sieht gut aus. Was gibt's sonst noch? Nee. Ja. Okay. Dann hat er ihn gezogen? Ich glaube nicht. Ja. Die Bluttropfen auf dem Boden. Er hat versucht, sich hier zu retten. Okay, wurde dann aber hier geopfert. Hat wahrscheinlich irgendwo das Bewusstsein verloren. Okay, hat Fabio abgeschlossen oder der Täter? Möglicherweise hat der Täter sich privat mit Fabio getroffen und Fabio hat abgeschlossen, damit sie hier ihre Ruhe haben oder so. Ich behaupte das einfach mal. Gucken wir, ob es richtig ist. Ne, der Täter hat die Klamotten verschwinden lassen, ziemlich sicher. Und dann hier. Ich behaupte einfach mal, so war's. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Das nervt. Also nur dieses eine Sample-Ding eingesprochen wurde. Also da bin ich mir ziemlich sicher, was die Raucher-Lounge angeht. Hier bin ich mir nicht so 100% sicher, ob nicht auch der Täter zugeschlossen haben könnte. You're not even trying, Jo, halt's Maul, Sherry. jetzt, oh, das nervt. Concentrate. Dieses You're not even trying und du kannst dich die ganze Zeit nicht bewegen. Schon einfach mal einen sinnvollen Hinweis zu geben, hey, an der Stelle und so, ne? Aber nein, nein, du versuchst es ja nicht mal. Wenn ich es nicht versuchen würde, könnte ich nicht einloggen. Okay, die Wasserkanne wurde vor kurzem benutzt. An den Rändern des Abflusses sind Spuren von abgewaschenem Blut. Also hier bin ich mir ziemlich sicher, der Gast hat seine blutigen Klamotten nach der Opferung von Fabio da reingestopft, sich hier gewaschen und dann hier die Robe mitgenommen. Das heißt, das muss eigentlich so passiert sein. So. Hier wurde er erstochen, muss auch so passiert sein. Was hier war, weiß ich nicht. Und das muss eigentlich auch so passiert sein. Ich verstehe es nicht. Oder hat er ihn halt hier doch, ist er doch nicht gekrochen, sondern war zu dem Zeitpunkt wirklich schon bewusstlos. Möglich. Probieren wir es mal. Okay. The bottle was used as a weapon during a scuffle in the smoking lounge. Then, to ensure no one would interrupt, the murderer locked the door. The unconscious body of the victim was moved to the altar room. Once the body was on the altar, the murderer thrust the dagger into the victim's heart. Symbols were drawn with the blood. The wardrobe was used to hide the bloodied robe from anyone's eyes. The killer washed himself and took a clean robe from the hanger before leaving. Are you all right? You're on the floor, not moving. I think I know what happened here. Okay, dann gehen wir doch mal zu den Gedankenspielen und Fabio wurde im Nebenzimmer angegriffen. Fabios Schlüssel wurde nicht angerührt. Es kann ja auch sein, dass er ihn einfach wieder dahin zurückgelegt hat. Nur weil er noch auf dem Tisch liegt, muss ja nicht heißen, dass er nie bewegt worden war. Also das ist,
weiß nicht. Das ist ein bisschen flimsy. Ja, genau. Dadurch, dass er im Nebenzimmer angegriffen wurde, war es halt kein Ritualmord, sondern das Ritual dient der Verschleierung. Okay. Gut, das gehört nicht zusammen. Dann gucken wir mal in die Fallmappe, was wir jetzt hier Neues haben. Schlüssel und Ermordung. Das ist I'm passiert, Werner. starting to put the pieces together. Fabio was stabbed. I see nothing gets past you, Werner. Yes, he was stabbed, but only after being knocked out in the next room and placed here. I do not yet know why. So, who's responsible? Well, it was one person working alone, and the murderer has now donned a robe. He or she could be hiding in plain sight. We have lost time, Werner, but your discretion may prove to be a benediction after all. Wir haben eine ganze Menge Zeit verloren, weil ich erst noch alle anderen Missionen gemacht habe. The murderer had to have access to this room. After the crime, he used his own key to lock the door. So, who had the key to the altar room? I'm not sure. As a special guest, I was provided one by Mr. Manchios. He should be able to tell you of any others. Where can I find him? Most likely in the main hall, entertaining his guests. He has a mask with golden stars. You can't miss him. But please be discreet. We don't want to risk disturbing the revelry. Okay. I know you can untangle this mess. Ich dachte, ich kann ihn vielleicht noch mehr fragen. Maske mit goldenen Sternen. Ja, hier, oder? May I ask you something? I can't help you with that, sir. Do you know anything about this? I can't help you with that, Es sind sir. goldene Sterne auf deiner Time to Maske, check your Junge. who, what, and what, Sherry. Who are you asking? About what and dressed as what? Okay, angespannt. Ja, du siehst angespannt aus. Kurt Manchios, I presume. I'm Sherlock Holmes. Oh, you must be the one Werner told me about. What a sweet voice you have. It must belong to a handsome young man. Can I call you Sherlock? As you wish, Mr. Manchios. Mr. Vogel asked me to help you. The body in the altar room requires answers, and quickly. I suspect the murderer to still be here. What? Lower your voice. I don't want anyone to hear us. Did you know Fabio well? People are starting to look at us, Sherlock. Change the subject. I can't believe what happened to him. To me. Such an atrocity. Think what it means for me. A wonderful evening for so many good, influential, and rich people has been ruined. I have betrayed all my promises of exotic delights. I don't understand. Surely a murder would affect your reputation to a greater extent. Please, isn't this why you are here? I thought you were a silent magician. Do your tricks and make it go away. Ein Mann ist tot und oh, was ist das? Was macht das jetzt mit mir? Oh, das ist ja so schlimm für mich. What the fuck? Wie fühlt sich wohl die Leiche? I need to find all those who had the key to the altar room. As far as I know, Mr. Vogel, Fabio, and you had access to it. Is that correct? That is correct, yes. Also, Matista and Santos. Santos? Who is that? Santos Pinchetti, my major domo. In his opinion, at least. Okay, und wo finde ich I'd die like to beiden? speak to Mr. Pinchetti and Matista. Do you have somewhere I might have a private conversation with them? Of course, of course. Let me think. Matista is entertaining the guests somewhere, and Santos... Oh, yes. He will be busy with the servants. Or the cook. What's that noise? What's going on? Ja, das frage ich mich auch gerade. Freeze, filth. You're under arrest. Oha. Eine Razzia? Ha. Damit habe ich nicht gerechnet. Warum schießen die und knüppeln einfach Leute nieder? Was? Was geht hier vor sich?
meine, die können doch bei einer Razzia nicht einfach mit Schrotflinten auf Leute schießen. Der steht auf dem Brunnen. Das kann doch nicht echt sein. Niemals ist das echt. Ist es irgendein Traum oder eine Wahnvorstellung oder... What the... You committed a crime, and now I have to free you, kiss your hand, and apologize for the inconvenience. You're great. I did tell you that Mr. Vogel and I were innocent. I emphasized it in my statement. Your statement? Thanks to some bigwigs who work for the so-called good of the country by releasing fleas like you. Thank God we have Vogel in this letter. Once I get to that goldfish, I'll... Bigwig. Oh, my wretched brother Mycroft and his long nose. Wait, did you say Mycroft? Mycroft Holmes? Are you the youngest son of Violet Holmes, rest her soul? You knew my mother? Not personally, no. Not exactly. I was working on the paperwork for that case. Would you happen to remember anything of the events? Well, I didn't make the inquiry, but I remember seeing some notes. Why? Perhaps we can negotiate. I could be quite useful. Huh. Got you hooked, right? You know what? Stark and the others think they're the smartest here, thanks to you. Let me get this straight. Are you listening to me, lad? I'm all ears. Take this case. Report to me only, to Constable Harvey Oswald. I'll leave everything I have on this table. Find the murderer. Be a real copper. Question the suspects, make them sing, give me something substantial. And if Mr. Vogel is not a suspect? If he's innocent, then you can take your favourite degenerate away from here. If you slip or mess with the evidence, then trust me, your brother won't save you from my bludgeon. Meanwhile, I'll be checking the archive for you. If anybody asks, then you're a consulting detective. Let's make a start then, partner. Ich habe irgendwie die Angst, dass wir hier jetzt wirklich Fehler I'm glad machen we können. managed to get the scoop before the raid. Okay. Das ist mal sehr schnell eskaliert. Dann schauen wir doch mal. Nach der Aussage eines Zeugen, eine Leiche als Folge eines satanistischen Rituals aufgefunden zu haben, wurde eine Razzia auf dem Manchios-Anwesen genehmigt. Sie führte zur Festnahme mehrerer verdächtiger Personen und zur Auflösung der Abendgesellschaft, deren Gäste in Masken und Roben zugegen waren. Sie konnten beim Vollzug unsittlicher und widernatürlicher Handlungen auf frischer Tat ertappt werden. Der Leichnam des Tatopfers wurde liegend und mit einer Stichwunde in der Brust auf einem Altar vorgefunden. Die Beamten identifizierten das Opfer als Fabio, 20 Jahre alt, örtlicher Darstellungskünstler. Festgenommene Verdächtige W. Vogel. In W. Vogels Besitz befand sich ein im barschen Ton verfasster Brief aus der Feder des Tatopfers. W. Vogel behauptet, den Leichnam gefunden zu haben. Er ist berüchtigt für seinen exzentrischen Charakter. S. Holmes trug die Tatwaffe, einen Dolch mit dem Blut des Tatopfers sowie weitere Beweisgegenstände bei sich. Er war von einer der anderen verdächtigen Personen W. Vogel eingeladen worden, vermutlich um die polizeilichen Ermittlungen zu behindern. K. Manchios, Eigentümer des Anwesens und Veranstalter der satanistischen Zusammenkunft. Er hatte das Tatopfer für die Teilnahme am Ritual bezahlt. Als Eigentümer des Anwesens hatte er Zugang zum Tatort. Matista, Partnerin des Tatopfers und Teilnehmerin am Ritual. Sie versuchte zu fliehen und widersetzte sich der Festnahme. Bei ihr fanden die Beamten ein Buch mit einer Beschreibung des Rituals, das im Altarraum durchgeführt wurde. Einige der Gäste wurden für eine weitere Befragung in Gewahrsam genommen. Jawohl. Back on track to solve the case. Schlüssel für den Verhörraum Nummer 5, okay. Und ein Protokoll. Hiermit möchte ich, Santos Pinchetti, einen Mordfall auf dem Anwesen von Kurt Manchios in Granzerei melden. Während der Vorbereitungen für die heutige Abendgesellschaft hörte ich laute Geräusche aus einem verschlossenen Nebenzimmer. Ich betrat den Raum und sah an den Wänden überall Blutflecken und seltsame Symbole. Außerdem steckte in der Brust des Toten ein Dolch. Es kann sich dabei nur um ein Opferritual handeln, geleitet von Kurt Manchios persönlich.
Sobald ich wieder in der Lage war, klar zu denken, eilte ich auf die Polizeiwache, um den Vorfall zu melden. Eine Polizeistreife wurde nach Erhalt dieses Schriftstücks zum berichteten Tatort geschickt, während der Zeuge die Wache verließ und nach Hause ging. Das kann nicht sein, dann wären die viel schneller da gewesen. Ich meine, die Party war ja schon in vollem Gange, als die kamen. Sehr seltsam. Wer sich im Besitz dieses Beweismittelscheins befindet, ist berechtigt, alle Beweismittel des Falls mit dem Aktenzeichen 6260 einzusehen. Okay, das sind die ganzen Unterlagen. Hier ist sonst nix. Gucken wir uns mal die Gedankenspiele an. Mr. Pinchetti ist der Haushofmeister. Ist ein Verdächtiger. Er hat nicht gesagt, dass er einen Schlüssel hat. Okay, ich verdächtige ihn erstmal. Okay, dachte ich mir schon, dass da keines passt, aber probieren muss man's. Heilige, ist es viel Zeug. So viele Dinge, mit denen ich, über die ich mit Leuten reden kann. So rum. Na dann, Verhörraum. Look, I found Werner. Nummer 5. Was? Du hast Werner gefunden? Wo? Ich ziehe mich erstmal wieder um, ne? Das ist die 6 und das ist die 5. Dann reden wir doch mal mit dem guten Herrn Good day, Pinchetti. Mr. Manchios. Oder Manchios. Oh, I am Entschuldigung. Constable Oswald's partner in this investigation. Be quick and gentle. Some of your colleagues are untrained bores. Although I don't mind meeting young officers. The new blood here. If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the Boers again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy after all. I need to examine you first. Okay. Er trägt Schminke. Das hatten wir doch schon. Ah, er hat Ausschlag von Haarfärbemittel. Okay. Er sollte vielleicht ein anderes benutzen oder es nicht ganz so lange drauf lassen. Wusch in Eile seine Hände. Das ist schon mal nicht gut. Sehr teure Schuhe. Also entweder ist er ein sauber... Meine Güte, Moment. So, Entschuldigung. Entweder ist er ein Sauberkeitsfanatiker oder verbirgt sein wahres Alter. Er ist ein äußerst reicher, exzentrischer und frivoler Mann. Er ist der Veranstalter der Feste für die Elite Cordonas und der Eigentümer des Manchios-Anwesens. Er verbringt sein Leben in Gesellschaft ähnlich überprivilegierter Menschen. Dieser frivole Lebenswandel hat ihn allerdings extrem vorsichtig werden lassen, was seine Gesundheit anbelangt. Er setzt in diesem Zusammenhang so viele Chemikalien und Haarmittel ein, dass er damit seiner Haut schadet. Ich glaube nicht, sonst hätte er nicht in Eile seine Hände gewaschen. Also, Sauberkeitsfanatiker, auch Seife unter den Fingernägeln, ist nicht angenehm und nicht sauber. Und er trägt Schminke, das passt nicht. Ich glaube, er verbirgt sein wahres Alter und ja, Midlife Crisis hoch 10. Kurt Manchios ist ein äußerst reicher, exzentrischer, frivoler Mann. Allerdings möchte Mr. Manchios sein wahres Alter vor den jüngeren Gästen seiner Feste verbergen. Das Altern bereitet ihm so große Sorgen, dass er sich schminkt und seine Haare färbt, um jünger zu wirken.
Behaupte ich jetzt einfach mal. You are a little over the top with your use of makeup, Mr. Manchios. Is it so difficult for you to acknowledge your age? Well, Sherlock, that's easy for you to say to an old man when you look as though you are barely 15. But still, it shouldn't be an issue for someone of your status. For people of my age, it isn't an issue, no. But the younger ones can be so afraid of wrinkles and grey flecks. I have to adapt. Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Ja. Are you so impatient, or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. Okay, ich wüsste gern mehr über die Feste. Mr. Vogel told me a little about your parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here, with you alone. Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow. He's capable of surprising the public. He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. I'd like to know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true labourers, I see. What was Fabio like? His personality, his habits? Anything you can tell me? He was the brightest star of my parties. Young, magnetic, and full of energy. I don't even want to mention his beauty. Otherwise, I'll be sobbing. An expensive champion, I imagine. His performances were flawless. He deserved his payment. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. Okay, was sagt er denn dazu? I've no idea about that. Okay. Do you have any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Manchios? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. The ungrateful swine. He has dared to besmirch my Der ist reputation. echt sehr schnell mit Not a seinem, very mit seinem eloquent Urteil. choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told the police. Okay. I've no idea about that. You'd better ask someone else. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Were they his price? Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protege and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. Okay, gut. Dann würde ich aber sagen, machen wir hier für heute Schluss und sehen uns beim nächsten Mal. Ja, der Fall ist sehr zeitintensiv und bisher finde ich es cool. Man hat so ein bisschen dieses, dieses Schema durchbrochen. Als ich gedacht habe, okay, jetzt gehe ich den befragen und die befragen, kommt halt einfach diese Polizeirazzia zu dieser surrealen Musik mit dem Polizisten, der auf dem Weinbrunnen steht. Also, das, okay. Ich bin immer noch nicht ganz sicher, ob das wirklich passiert ist. Ja, beim nächsten Mal finden wir dann mehr raus und ich glaube, den Fall lösen wir noch nicht, aber wir arbeiten dran. Danke fürs Zusehen. Bis dahin. Ciao, ciao.